Hallo zusammen und willkommen zu einem neuen Video. Plaque oder auch Zahnbelag besteht aus Speichelbestandteilen, Nahrungsresten und Bakterien. Dieser ist ein klebriger, farbloser Film, der sich auf natürliche Art und Weise innerhalb von 4 bis 12 Stunden nach dem Putzen auf der Zahnoberfläche bildet. Plaque ist eine der Hauptursachen für die Entstehung von Karies und Parodontitis. Da die in der Plaque enthaltenen Streptokokkenbakterien Zucker in Säure umwandeln, wird der Zahnschmelz angegriffen und baut ab, sodass die Zahnoberflächen entkalkt werden und sich Karies bilden kann. Darüber hinaus entsteht im Laufe der Zeit durch die Anreicherung Kalksalzen Zahnstein, in dem ebenfalls säureproduzierende und damit zahnschädigende Bakterien sitzen. Dieser Zahnstein ist eine harte, verkrustete Ablagerung und bildet sich vor allem durch nicht entfernte Plaque, nämlich dann, wenn auf der Zahnoberfläche Mineralien und Speichel miteinander reagieren. Sowohl Plaque als auch Zahnstein sind die am häufigsten auftretenden Zahnprobleme. Es ist also enorm wichtig, deine Zähne durch regelmäßiges Putzen und eine richtige Zahnzwischenraumpflege gesund zu halten. Um den Gang zum Zahnarzt zu vermeiden, da nur dieser Zahnstein professionell entfernen kann, gibt es neben Zahnpflegeprodukten einfache Rezepte, die Zahnbelag entfernen und natürlich sind. Heute stellen wir dir 3 davon vor. Viel Spaß! Für das erste Rezept brauchst du 30 Gramm Walnussschalen und Wasser. Lege die Walnussschalen zunächst in einen Kochtopf. Füge ein wenig Wasser hinzu, sodass die Schalen bedeckt sind. Beides lässt du für etwa 15 Minuten kochen. Sobald die Mixtur abgekühlt ist, tauchst du deine Zahnbürste in die Flüssigkeit und behandelst deine Zähne morgens, mittags und abends für 5 Minuten. Für das nächste Rezept benötigst du 4 Esslöffel Sonnenblumenkerne, 4 Esslöffel Lindenblüten und 1 Liter Wasser. Füge alle Zutaten in einen Kochtopf. Diese lässt du für etwa eine halbe Stunde bei schwacher Hitze köcheln. Mit der daraus resultierenden Mischung kannst du nun nach jeder Mahlzeit deine Zähne putzen. Natron und Salz wirken adstringierend, was die Beseitigung von Nahrungsmittelresten und anderen Ablagerungen auf den Zähnen begünstigt. Für deine natürliche Zahnpasta benötigst du 2 Teelöffel Natron, einen halben Teelöffel Salz und ein wenig Wasser. Zunächst erwärmst du ein wenig Wasser in einem Topf und gibst Natron und Salz hinzu, bis sich eine zähflüssige Paste bildet. Ist diese zu dick, erhöhst du die Wasseranteile. Nachdem alle Zutaten aufgelöst sind, lässt du die Mischung etwas abkühlen, bevor du deine Zähne putzt. Die Natron-Salz-Pasta kannst du täglich verwenden, solltest jedoch auf die Reaktion deines Zahnfleisches achten und diese nicht runterschlucken. Vielen Dank fürs Zusehen! Wir würden uns freuen, wenn du eines oder mehrere Rezepte probierst, deine Erfahrung mit uns teilst und einen Kommentar hinterlässt. Wenn du neu auf diesem Kanal bist und dir unsere Videos gefallen, dann unterstütze uns mit einem Daumen nach oben und teile diese mit deinen Freunden. Um keine weiteren Tipps und Tricks rund um das Thema Gesundheit zu verpassen, abonniere unseren Kanal und wir sehen uns bald wieder.